Weiterprognose für den 5. Mai 2012 Stand 29.4.12 Morgens Berlin Regen 16 Grad, Dresden Regen 17 Grad, Dortmund Regen 13 Grad, Flinsburg Regen 9 Grad, Frankfurt Regen 16 Grad, Freiburg Regen 18 Grad, Hamburg Regen 10 Grad, Köln Regen 14 Grad, München Regen 16 Grad, Rostock Regen 10 Grad, Stuttgart Regen 17 Grad. Untertitelung des ZDF, 2020